Pass auf, da sin mer gekommen. Oder? Ja, ich mein schon. Dann gehen mer jetzt einmal. Da können mer ja nicht weiter. Wo sind dann die Herrschaften gekommen? So, da geht's weiter. Was? So, jetzt haben wir da drin nix. Marine, if you run across any operational sentry bots, use them. Those guys pack a lot of firepower. So, was wollt der? Was heißt das? So, wie darf man denn das verstehen? Gut, wo sind wir jetzt gekommen? Da müssen wir lang. The UAC is here to help you. Psychological services are free and confidential. Mag ich unbedingt aufs Klo gehen? Haben wir irgendwas? So, da haben wir so einen Roboter. Sollen wir den jetzt wieder nochlaufen? Oh, gut macht er das. So, Munition sammeln. Marine, you gotta get to Bravo Team quickly. They need all the firepower they can get. Sending that transmission is critical to our survival. Wo lauft er denn hin? Oh, Sentry Boot. Schnelles Chirpen. Un jetzt sitzt er da. Der hätt uns ruhig noch e Zeit lang begleiten kenne. So, pass auf. Jetzt gehn mer. Da eine. Genau. Bestimmungsort Administration. I don't think you understand, Dr. Betruger. No, I understand everything. I'm telling you now, Doctor, the UAC is taking over this operation. Operation? Is that what you're calling it? The situation is out of control. It's not out of control, Swann. You are. I'll manage this, and you and your flunky will be taking control of nothing. Do you understand? Yes, Betruger. I think I do understand. Okay, plan B. So, jetzt hammer, wo sin mer jetzt? Bei der Administration sin mer jetzt. Und wir wollten in die Alpha Labs. Welcome to the Alpha Labs, formerly designated Phase 1 by the Union Aerospace Off-World Research Division. The Alpha Labs began construction on October 29th, 2095, and became fully operational July 17th, 21. Ja, ja, wir haben jetzt keine Zeit zum Fernschauen, sitz di hin. So, was hammer da? Gesperrt. Okay, dann müssen mer noch irgendwas suchen. Hammer vielleicht e neie PDA? So, da hammer en Code 586. Mal schauen, ob der da passt. Jawohl. Granaten, das hört sich gut an. So, jetzt gehn mer in die Alpha Labs. So, und jetzt? Don't stop, buddy. There's nothing you can do for me. They're all gone. Surprised us. They just came out of nowhere. So. Access denied. Lokalisieren Sie das PDA von William Banks. So, wo hammer den PDA? Liegt do herum vielleicht irgendwas? Do is aa nix. So, und wo is er, der PDA? Ohne den kenne mer nämlich sunscht nit weiter. So, hammer sunscht noch e paar Kandidaten? Oh, Scheiße. So, PDA seh ich koan. So, do passiert jetzt bestimmt gleich wieder irgendwas.